Servus Fritzi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem Manuel. Hallo, Forza Horizon 5 und ich hab kein Geld für en Geldprotz. Schlecht für dich gelaufen, gell? Ja, ich hab mir jetzt ein Auto ausgeliehen. 857er. Das ist mit Abstand das schlechteste Auto. Damit gewinn ich. Damit gewinn ich. Vielleicht. Okay. Viel Spaß. Werd ich haben. Tschüss. Ja, ich komm noch. Lass mir einfach, der kommt erst. Lass mir einfach ein wenig Zeit. Muss mir nur ein wenig Eingewöhnungsphase geben. Das Heckle mein ich sogar noch dazu. Ja. Sehr viel Spaß. Nein, ich bin hängen geblieben. Das ist ganz schlecht. Wie weit warst denn du? Hinter dir fast. Das ist sehr gut. Und für alle, die wo sich fragen, warum ich so ein schlechtes Auto fahr. Warum? Ich hab mir das grad ausgeliehen. Ich hab mir nämlich keins leisten können, weil ich zu wenig Geld hab, weil ich mir grad ein Haus gekauft hab, dass ich schnell reisen kann. Wer das verpasst hat, auf Twitch hat man das Ganze live gesehen. Okay. Sehr gut, mein du. Schon, gell? Au, au, au. Hoi, ja, wird. Wenn nix wird, wird, wird. Wenn nix wird, wird, wird. Ja, ganz so toll ist das Auto vielleicht jetzt nicht unbedingt, aber das wird schon noch. Ich glaub, das ist voll Rotz. Ah, ja. Komm mal, komm mal. Ja, du bist doch gar nicht mehr Letzter. Was machst du? Ja, fahren? Du bist doch der beste Fahrer auf der ganzen Earth. Ich hab gesagt, das Auto kann auch so schlecht sein. Es wird nicht so schlecht. Das ist der Wahnsinn, das ist der Abschuss. War ich nicht hängen geblieben, war ich vielleicht sogar Vierter oder Dritter geworden. So nur Fünfter. Aber Fünfter ist nicht Letzter. Also hab ich gewonnen. Du bist der Wahnsinn. Du bist der Wahnsinn. Du bist der absolute Wahnsinn. Mit einem vollkommen unterlegenen Auto. Manuel, ich glaube, ich bin verliebt. Oh. Bin ich wenigstens ein hübsches Mädchen? Ja. Ach so, nice. Ja, ja, was soll ich da jetzt sagen? Ich find's blöd, dass du das Auto vom Anführer nicht mehr nehmen kannst. Ja, mei. Hallo, es ist eine Herausforderung an mich. Ich habe diese Herausforderung angenommen und ich stelle mich dieser Herausforderung. Du bist ganz schön mutiger Dude, das sag ich dir. Ja, was soll ich machen? Los Jardines. Wieder ein Rundkurs. Na, ist vielleicht gut für mich. Dann fährst mit die ewig schnellen Autos und dann fährst Rundkurs. Einmal, fahren wir mal einen Rundkurs. Ah. Unglaublich. Also Grip muss ich am Anfang suchen. Ich frag mich grad, ich hab irgendwie ein Problem. Was ist da wer? Wir fahren im Winter in der Trockensaison und Streck ist platschnass. Finde den Fehler. Keiner hat etwas von feuchter Straße gesagt. Na komm. Na komm. Na komm. Da macht der innen noch weit zu, die dumme Sau. Geh weg. So, jetzt ist Abschuss. Heute ist Abschusstag. Und tschüss. Und nächster. Nein, nein, nein. Schön reinbremsen in die Kurve, Tempo mitnehmen. Kurz anbremsen, Tempo mitnehmen und wieder raus. Und Vollgas. Und wieder Vollgas. Ich beneid di jetzt net, weil du im Verkehr drin steckst. Das hass ich. Okay, jetzt steckst du nimmer so im Verkehr. Vielleicht kommst du noch dran. An die? Na. Ja, das aa kommt. Na, vergiss den Fall. Ich hab en Checkpoint verpasst, du kommst noch dran. Dann schon. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Der Manuel hängt mir im Arsch. Und fahrt mer vor d'Schnauzen! Sorry. Was? Muss man irgendwie verteidigen. Wie soll denn ich da e Chance haben gegen die? Du hast 50 Leistungspunkte mehr. Und ein Allrad. Ja, genau. Du hast auf der Geraden überhaupt keinen Schnitt. Ja, wundert's die? Das ist der absolute Wahnsinn. Wenn ich keinen Checkpoint nicht verpasse, fahr ich dir voraus grad drauf. Ja, das hab ich noch nie in meinem Leben gehabt, dass ich dir davorfahren könnt. Komm mal her, den hast du verdient. Juhu! Danke. Ich hab gesagt, ich gewinn ein Rennen. Den hast du verdient, so wie du jetzt mit dem Kachei da mit hast. Den hast du verdient. Boah. Es ist irgendwie ein geiles Auto, aber irgendwie brutal anstrengend. Glaubst schon. Boah. Hat hingehaut. Na gut, schauen wir mal, ob wir noch ein bisschen ein paar Rewards kriegen. Ah, ein Ford GT. Der gefällt mir. Ah, nehmen wir mit. Vielleicht kann man da beim nächsten Mal auch einen Geldprotz tunen und kann dann gegen Manuel gewinnen. Ich hab noch einen Spielpin. Oh na, bitte nicht. 145.000, 75.000. Okay. Nice. Passt. Das war's dann wieder. Manuel, es war mir eine Freude, mit dir aufgenommen zu haben. Ebenso. Wir sehen uns zu der nächsten Folge Forza Horizon 5. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.